Aber lösen können ohne große Zwischenfälle. Erstaunlicherweise. So, des Zweite, jetzt muss ich grad noch den Chef von der Polizeistation ausradieren. Wart einmal. Da blinkt ja was. Ja, des doch. Sommer so in die Hoop dat die perfekte tydstip vir die. Na, Kumpel, Ladehemmung. Kenn ich. Hey, Bruder. Schluss mit dem Blödsinn. Alter. Ich glaub, der war beim Brunzen. Wollt grad den Stein haben. Steinchen, wo bist denn? Aha. Da hat sich noch einer hingerannt. So, dann haben wir schon mal 25. Praktisch. Des heißt, wir können bald wieder investieren. In bessere Ausrüstung. Der blaue Punkt. Und ich bin jetzt da drüben bei dem großen See. Scheiße, weiter Weg. Ja, klappt das? Der nächste Stur. Stein voraus. Am Dach drum. Und wie komm ich da rauf? Besten so, oder? Wenn möglich. Scheiße, da spring ich grad nicht. Jetzt aber. Koffer Nummer 23. Also heut werden wir verwöhnt mit den Belohnungen. Kärtel 10. Geht eigentlich zur Polizeistation. Den schnellsten Wege. Safe House. Aber da durchfahren ist, glaub ich, ungesund. Mal geht nach hinten los. Offroad. Warte mal, da blinkt schon wieder was. Verdammt. Und wer blinkt da? Alter, was ist jetzt? Meine Kiste, oh Gott. Wieso Volvo? Gemeingefährlich. Hey, fix, wo is der Stein? Gibt's die unter Wasser? Net, oder? Wobei, tatsächlich. Da is er. Sin mer schon bei 30. Das Dumme is grad, ich muss grad Fuß laufen. Aber meistens is es gesünder. Hab ich schon festgestellt. Wir schlagen uns in die Richtung. Richtung blauer Punkt. Kugeln 21. Wobei, den großen Ballermann hab ich auch noch. Der Ballermann zur Verdauung. Wobei, muss ich da schleichen? Steht irgendwo so. Eher net, oder? Mal noch mitten in der Pampa. Was soll da schon passieren? Ich glaub, da draußen is bestimmt kein Schwanz. Aber wie schaut denn aus? Wird mal wieder Tag? Oh, wart mal. Ein Gebäude. Da is ein bissel Vorsicht geboten. So, was wird da geboten? Wohnt da einer? Also sehen du ich keinen. Aha, verstehe. Da wohnt der Stor. Diamant, ich komme. Dein Retter naht. Oh, wart mal. Noch jemand daheim? Und da drüben is auch einer. Kumpel, was sagst denn? Hat dir das gefallen? Vor Freude hat er's umgehaut. Ja, pass auf, der Spinner da drum. Kugeln? A paar, gell? Der fahle Mond scheint hernieder. Und der Wind pfeift mir um die Ohren. Solang grad der Wind is und keine Kugeln. Ja, bitte, wo is der Depp? Warum? Befürchte einen scharfen Schütze. Und der Stwandl, da drum. Scheiße, wo is der? Nicht, dass er mich von hinten überrumpelt. Dramatik pur. Aha, is er das? Freund der Nacht, du Sniper nimmer. Deine rostigen Knarre. Warum Waffen? Warum nicht Autoteile oder Radios? Wo ist da der Unterschied? Es ist genau dasselbe. Du telefonierst, triffst deine Kunden und handelst einen Preis aus. Du lieferst und wirst bezahlt. Es ist ganz einfach. Ich tue, was Menschen schon seit Ewigkeiten tun. Ich betreibe Tauschhandel. Leute wie Sie kommen mit Moral und erklären das für böse oder wahnsinnig. Die Arbeiter in den Waffenfabriken in Belgien oder den USA sind in der Gewerkschaft, oder nicht? Aber haben die Kinder, die in Bangladesch 40.000 Radios im Jahr montieren, eine 40-Stunden-Woche? Sie denken zu viel über Moral nach. Das ist wahnsinnig. Wahnsinnig. Werd auch bald wahnsinnig, wenn ich hochkomm. Jetzt is die Frage, wo bin ich denn? Da in der Mitte, wo der Diamant is. Da bin ich vorbeispaziert. Aha, da bin ich am Berg. Also langsam, aber sicher komm ich um. Das die Polizeistation? Oder is die da drüben? Freunde, ich hab ihn gesehen. Bissel unauffällig, der gute Mann. Was fliegt da rum? Der Müll in der Luft, oder wie? Komischer Müll. Ein Steinchen? Ich hör dich schon. Es schreit nach mir. Muss mer schon naus. Oder hat des gfallen? So, welcher Depp is des? Geh, du Vollspacker. So, ich mag behaupten, des Schlimmste is gfallen. Aber der Sniper-Bua. Der is aa gfallen. Ja, wer springt denn do? Ein Karnickel is net. Grad ein Volldepp. Ich seh dich. Der war der Baum. Also die Kiste hat er getroffen. Liegt der gute Mann schon, oder? Pass auf. Mei Stundel. Wart einmal, Moment, des. Da sin mer wieder voll, gell? Bissel Sprengstoff. Mei Tor. 34. Aber die Polizeistation. Da drüben. Mit Müh und Not am Ziel, gell? Da an der Kreuzung nix, oder? Außer es kommt e Patrouille. Der Waffenbasar, der trifft sich ganz gut. Wie schaut denn aus, des Wrack? Kein Diamant? Und des kann des Safehouse sei, hätt ich gsagt. Schon, gell? Hätt ich freigeschalten. Wir pennen noch e bissel. Pass auf, wir stehen auf um 8. 9. Speichern? Nein. Mach ich so. Da hätt er e Knarre, gell? Was is denn des? M16. Aber taugt die was? Scheiß drauf. Mit meiner bin ich ganz zufrieden. Unter der heißen Sonne Afrikas geht er zur Polizeistation. Da geht dann rund. So, dann sagen, wir rüsten auf. Und dann wird gestürmt. Bumm, schaut aus. Kein Schwein da. Ja, besser mit 34 Stundn. Da geht e bissel was. Ein Granatenwerfer. AK 47. Ich glaub, die Schrotflinte, die spar ich mir. Die bringen da nix. Aber eine Sniper, was sagt er dazu? Das ist ein guter Plan. Und der große Ballermann, wenn wir den gönnen. Der Schützengurt. Also, 40er. Nimm den doch. Mehr Granaten, oder? Geht schon. Für 30 Stundn. Passt das. Die 4 Stundn. Nein, tu das weg. Die Verlässlichkeit. Passt schon. Wir probieren es mal mit der Sniper. Ich mein, die kann ich schon. Pass auf, der große Ballermann. Da aa nei. Die brauchen wir. Die Sniper. Munition, gell? Passt schon. Bumm, ab ins Gefecht.